Cry for freedom, you're alive! Cry for freedom, you're alive! Taufrisch an diesem Morgen hier in Leipzig. Ich muss erst mal was essen. Wie kannst du dir das lassen in Leipzig? Ich wähl dir meine neue Frisur an, meine neue Strickfrisur. Natja hat auch so eine Strickfrisur. Lars hat auch so eine Strickfrisur. Was war jetzt 13.30? 13.30 würden wir nämlich kurz machen. Du wirst sie deshalb wäre, aber... Was geht denn? Hi, hi. This is P in Klaas. Welcome to Jackass! Wir trinken den Saufkraut Saft mit den... They call it Milchsauer vergoren. Milchsauer, für Jordan. Echse, oder? Ja, natürlich. 3...2...1... Also, er riecht schlimmer, als er schmeckt. Name deines Sextapes. Ich hab grad Sehne geputzt, das ist bestimmt richtig ekelhaft. Das ist vegan. Ich glaub, du hast mir den Kopf vertragen. Es geht. Du stinkst aus dem Maul. Jetzt ist ein schönes Wodka dabei. Unpaid ass, Achtung. Quattro vor... Man, steht er drauf. Endlich machen sie auf. Pinke Rasierer für Männer. Was denn? Mann! Mann! Oh! Auf dieser Straße hat mir ein kleines Musikgeschäft vor ein paar Jahren mal den Arsch gerettet, als mir die Mikrokleppe geput gegangen ist und die die auch noch vorrätig hatten. Das war faszinierend. Mein Sohn ist 16. Er sitzt und spricht. Mann! So ne Hülle wären nur Punkt, Bild und nur Black and White und so. Und so. 651 Euro. Joo. Komma! 2, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10. Ein astrohenes Felngeschenk für einen galanten Eintritt in den Backstage oder als Fußmatte für unseren Fabelhaften Nadioner. Kann ich helfen? Na, was steht da, was steht da, was steht da? Was steht da, was steht da, was steht da, was steht da? No moments alone, it's all to share in search of the key you know is not there. Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no The past in the sky, it drains in the dirt Be strong, and the death is not in the hurt Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no Oh no, oh no, oh no Cry for life Cry for freedom Cry for life Cry for life Cry for freedom Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no...